Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute gibt es eine Videoantwort an Christoph vom YouTube-Kanal Schnodders58. Thema: meine Top 5 feststehende Messer für das Jahr 2023. Das hier sind jetzt nur Platzhalter, dass ein bisschen was da liegt, aber die hätten durchaus auch in den Top 5 landen können. Zu Christoph sage ich dann gegen Ende des Videos noch was. Wir legen dann auch gleich direkt los. Anmerken möchte ich noch kurz, dass es kein direktes Ranking gibt. Es sind einfach 5 Messer und eines davon habe ich bisher kaum benutzt. Dennoch ist es im Ranking, dazu dann gleich mehr. Ich fange an mit dem Mora Eltris, ein kleiner, sympathischer Knubbel. Wir haben hier den 12C27 Stahl. Das ist eine extrem gute Handlage für so ein kleines Messer. Mein favorisierter Begleiter in Urlauben, auf Radtouren, auf kleinen Wanderungen. Es wird aufgrund der geringen Größe gern mal belächelt, aber es ist wirklich ein ganz, ganz tolles Messer. Dann kommt als nächstes das MMB Monostahl von Adrian Bayer in der Hexmod-Variante. Ein extrem vielseitiges Ganzstahlmesser aus dem altbewährten 14034 Stahl. Wir haben hier die Bittaufnahme am Griffende, dann diverse Sechskantaufnahmen innerhalb des Griffs. Also wirklich ein absolut zuverlässiges und stabiles Messer und das wird mich unter Garantie niemals verlassen. Auf diesem Weg einen schönen Gruß und einen großen Dank an Adrian Bayer. Dann ein Messer, das mir Udo vom YouTube-Kanal Richard Riochama Knives nach meinem Entwurf 1:1 gefertigt hat. Ich nenne es einfach mal JM2. Es hat den RWL 34 Stahl. Wir haben einen Flachschliff mit 0,3 mm hinter der Schneidphase und Griffschein aus Ebenholz. Also wirklich richtig schön. Eine sehr gute Ergonomie und auch hier kann ich mich bloß bedanken. Danke Udo, das ist dir wirklich sehr gut gelungen. Ganz, ganz tolles Messer. Es folgt gleich noch ein Custom und zwar ein kleines Custom Fixblade von Nico Baumann. Das habe ich im August 2021 bei Dennis Hauser für einen guten Zweck ersteigert. Es ist ein 3-Finger-Messer, aber das ist eine richtig gute Handlage. Also Nico hat hier wirklich mit dem Griffdesign gezaubert. Gefällt mir richtig gut. Dazu diese ungewöhnliche Klingenform und wir haben hier einen extrem feinen Anschliff. Also ja, tolles Messer. Ein Video dazu folgt noch. Da werde ich dann detailliert auf alles eingehen. Last but not least, das wohl meist diskutierte feststehende Messer aus dem Jahr 2023, das Victorinox Venture. Ja, ein Messer, das wirklich extrem viel Kritik abbekam. Ein Messer, das einige YouTube-Videos nicht überlebt hat. Ein Messer, das Hohn und Spott erfuhr. Das ist aber auch ein Messer, in dem sehr viele kluge Gedanken stecken. Und es ist ein Messer, das ein pfiffiges Gesamtkonzept aufweist. Ja, das ist bei der ganzen Sache vielleicht immer so ein bisschen untergegangen. Und auch wenn ich dieses Messer aus Zeitgründen bisher nur wenig benutzt habe, ist das im Ranking gelandet. Ja, das Venture ist für mich in einer gewissen Art und Weise eine emotionale Angelegenheit. Ich musste noch nie ein Messer so sehr verteidigen und schon allein deswegen ist es für mich unter meinen persönlichen Top 5 der feststehenden Messer für das Jahr 2023. Ich werde es ganz sicherlich benutzen und es wird auch irgendwann mal nochmal ein Video dazu kommen, aber das kann noch ein bisschen dauern. Das Venture, das waren meine Top 5 der feststehenden Messer 2023. Jetzt noch ein paar Worte zu Christoph, den ich extrem schätze. Erstmal als Person, er hat immer ein offenes Ohr, hilft wo er kann, ist extrem jovial und auch sehr empathisch. Dazu kommt das Fachliche, wenn man Fragen zu Messern hat. Christoph kann sie beantworten und falls er eine Frage nicht beantworten kann, kennt er jemanden, der die Antwort weiß. Also wirklich ein ganz toller Mensch. Bitte unbedingt auf seinem Kanal vorbeischauen und Abo drauf. Ansonsten wünsche ich mir, dass zu diesem Thema noch viele VAs kommen. Ja, ist auch vielleicht ein ideales Einsteigerthema für Neulinge in der Szene. Das wäre vielleicht auch nicht schlecht, dann wird die Szene auch ein bisschen belebt, also würde ich mir wünschen. Dann war es das auch schon wieder. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit, alles Gute, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal.